Herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ich freue mich mega. Die den Kanal schon ein bisschen länger verfolgen, die ahnen schon, was es damit auf sich hat. Ich bin nämlich unterwegs mit, da hinten sondeln schon zwei. Wir sind hier heute auf den Spuren nicht nur der Römer, sondern diesmal auch der Kelten. Ich nehme euch mit, ich freue mich, das Wetter ist super, ich habe richtig Bock und ich habe auch gerade schon auf dem Acker den ersten kleinen Fund gemacht. Es ist, vielleicht kann man es erkennen, vielleicht blende ich es auch noch ein, es ist eine Bleiblombe, die ich jetzt gerade wieder verloren habe. Jetzt darf ich sie nochmal suchen, aber das ist gar kein Problem. Also, ich wünsche euch ganz viel Spaß mit dem Video. Wenn euch das gefällt, lasst gerne einen Daumen hoch da und abonniert den Kanal. Und ich würde sagen, los geht's. Ja, ich nehme euch jetzt mit bei meinem ersten Live-Fund. Ich habe neben der Blombe jetzt noch ein bisschen Müll gefunden. Und ich habe jetzt hier auch gerade schon was ausgehoben. Hier. Pieps ist ziemlich laut. Filmen und sondeln. Also hier. Ich habe es ganz laut piepsend auf dem Ohr. Das heißt, hier werden wir jetzt fündig. Irgendwas ist hier in dem Klumpen drin. Ich glaube, so Klumpen sind gar nicht so schlecht. Handschuhe wäre smart. Also hier piepst in dem Brocken. Da ist es. Was ist das? Das sieht mir nach einem Stück Müll aus. Ich zieh mal kurz Handschuhe an. Das ist echt matschig. Das habe ich gerade nicht gefilmt. Ich habe was ziemlich Cooles gerade gefunden. Und zwar ein Stück von einem Löffel. Könnte vielleicht Silber sein. Ich kann es nicht genau sagen. Ich werde ihn mal sauber machen. Den gucken wir uns auf jeden Fall danach nochmal an. Aber das ist cool. Das ist viel cooler als den ganzen Müll, den ich bisher gefunden habe. So, ich habe hier das nächste Loch schon ausgehoben. Der Metalldetektor möchte natürlich nicht stehen. Dann legen wir ihn hin. Ich möchte mit euch nämlich zusammensuchen. Das Signal war auch wieder ganz cool. Ich hatte es, Moment, vergessen. Ich habe es draußen. Und zwar hier. Also dann gehen wir da einfach mal mit dem Pinpointer ran und gucken, was und ob wir da was Cooles finden. Was ist das wieder? Ja, also mittendrin müsste doch der Pinpointer irgendwie anschlagen können. Hier. Schönes Doppelsignal. Ich habe Hoffnung. Je schwerer es zu finden ist, desto kleiner ist es. Und klein, aha. Und klein ist gut. Nein! Es ist eine Münze! Ich kann gar nicht sagen. Ich muss das ganz vorsichtig. Ich habe eine Münze! Geil! Ich freue mich! Ich kann überhaupt nicht erkennen. Die ist sehr flach. Das ist keine römische, glaube ich. Aber das ist eine Münze. Die ist total klein. Ja, ich freue mich mega. Ich habe eine Münze gefunden. Endlich auf einem Acker. Cool. Ich packe die ins Coinpad. Bin gespannt. Was da rauskommt, was das ist. Nice. Hier, ich wollte euch jetzt einfach gerade noch mal kurz mitnehmen, denn sieht man die anderen? Die sind irgendwo da hinten unterwegs. Ich bin gar nicht weit gekommen. Ich habe jetzt ein paar Meter seit der Stelle, wo wir auf das Feld gegangen sind, abgesucht. Und ich war schon ziemlich erfolgreich. Ich glaube, so erfolgreich war ich letztes Mal die ganze Tagesuche über nicht. Also, ich freue mich mega. Und ich möchte euch jetzt noch kurz was anderes zeigen. Und zwar schwenke ich jetzt dafür einmal um. Parallel zu der Suche mit dem Metalldetektor gucke ich natürlich auch so auf den Boden. Und ich habe jetzt schon die ein oder andere Tonscherbe mitgenommen. Das ist jetzt, glaube ich, gar nichts Altes. Aber ich sammle das trotzdem ein, denn
Es ist mega cool. Ihr seht übrigens, ich habe die Handschuhe nicht angezogen. Ich habe beschlossen, heute im Dreck zu wühlen. Das ist cool. Aber eben, das sammle ich jetzt auch immer fleißig. Pack das hier in eine Extratasche. Und dann gucken wir gleich mal. Also, es macht mega Spaß. Vor allem bei diesem schönen Wetter. Hey, ihr seht es ja, es ist mega. Ich freue mich. Ich freue mich mega, dass das mit der Tour wieder mal geklappt hat. Grüße gehen raus an Matthias und Alonso da hinten. Weiter geht's. Ja, hier haben wir den nächsten Fund. Ich habe das gar nicht gefilmt, weil das Signal eigentlich gar nicht so gut war. Also es war eigentlich zu gut. Ich dachte, es wäre Müll. Aber irgendwie ist es was Metallisches. Ich muss selber nochmal gucken. Was Metallisches. So Tonfarben, leicht rötlich. Und es hat so Furchen drin. Also ich werde das auf jeden Fall mal aufheben und mal gucken. Ich befürchte, das wird was ganz Langweiliges sein, so ein Granatsplitter wieder oder so. Aber ich hebe es trotzdem auf. Hier habe ich ein wunderbares 56er Doppelsignal. Und das ist so laut. Ah, ich wollte gerade sagen, das ist gar nicht tief drin. Seht ihr das? Hier. Ja. Was ist das? Es ist gebogen. Ist, glaube ich, auch wieder so ein Stück von so einer Bleiblombe oder ein Granatsplitter. Ich habe keine Ahnung. Schade, keine Münze. Aber trotzdem cool. Nein. Es ist, glaube ich, so ein Uhrenschlüssel. Ich zeige euch das gerade mal. Das war gerade überhaupt nicht so geplant, aber manchmal braucht man Glück. Das sieht cool aus. Das könnte so ein Uhrenschlüssel sein. Ich muss das unbedingt sauber machen. Cool. Ich will euch beim nächsten Fund einfach kurz mitnehmen. Ich habe einen Nagel gefunden. Ich glaube nicht, dass das jetzt ein römischer oder keltischer Nagel ist, aber ich fand es irgendwie cool. Und da ich so lange nichts gefunden habe, wollte ich euch dabei einfach kurz mitnehmen. Hier habe ich einen coolen Sichtfund gemacht gerade. In der Nähe von dem anderen Fund. Es ist ein Gefäßboden, tatsächlich potenziell römisch. Das ist ziemlich cool. Ich habe schon mal römischen Backstein gefunden. Und das ist jetzt auch. Es piepst natürlich nicht. Aber ist auch gar nicht so klein, ne? Cool. Natürlich gar nicht gefilmt, weil das Signal gar nicht so gut war. Jetzt fällt es natürlich auch noch runter. Aber ich habe hiermit meine erste römische Münze gefunden. Leider kann man auf der so gut wie gar nichts erkennen. Die ist komplett durch. Na, wir werden die nachher trotzdem mal analysieren. Und dann schauen wir mal. Ich habe beschlossen, euch bei dem Signal beim Ausbuddeln wieder mitzunehmen. Ich bin gerade aber ein bisschen skeptisch. Das ist nicht mehr so klar wie gerade. Was ist aber in dem Klumpen drin? Der ist richtig trocken.
So, wir haben es fast geschafft. Wir sind bei dem Klumpen angekommen. Der ist aber so fest. Ich krieg den kaum auseinander. Okay, ich breche ihn noch einmal. Oh nee. Ich glaube, ich sehe da was. Ja. Hier guckt's raus. Na? Hier. Dieses kleine Teil. Schade. Hab's draußen. Es ist aber nichts Cooles. Es ist wieder so, was ist das? Blei. Boah, schade. Wäre jetzt auch cool gewesen. Ja, so langsam habe ich verstanden, auf welche Signale ich achten muss. Also ich habe natürlich wieder nicht gefilmt, weil ich gedacht habe, das wird Müll, aber ich habe die erste Fibel gefunden. Behaupte ich jetzt mal als Laie, aber ich würde schon sagen. Vor allem ist sie ziemlich massiv. Und man kann sogar ein Muster drauf erkennen. Aber das machen wir nachher auf jeden Fall sauber. Das packe ich direkt mal ins Coinpad. Cool. Ja, so langsam zieht es hier ein bisschen zu und es wird auch windig. Und ich habe hier aber gerade noch was gefunden. Ich möchte euch da einfach gerade nochmal mitnehmen. Ich habe das schon ausgebuddelt irgendwo. Ah, hier. Da war es doch. Hier. Schade. Es war wieder so ein Signal, wo ich gedacht habe, das könnte wieder eine Fibel sein oder so. Was ist das? Rund. Hat aber irgendwie so leichtes Zahnrad. Überrest. Und hat zwei Löcher an einer komischen Stelle, dass es eigentlich auch kein Knopf sein kann. Ja, wird wahrscheinlich was von der Uhr sein. Ist jetzt nichts Römisches, glaube ich. Ah, guck, jetzt ist der Dreck auch raus. Ja. Naja, es ist rund. Ja, kaum habe ich das gesagt, dass es ein bisschen zugezogen hat, wird es sehr windig wieder und der Wind pustet die Wolken weg. Also wir haben wieder ein bisschen Sonne. Ich zeige euch mal kurz. Man sieht es an meinem Schatten. Und ja, also für uns heißt das jetzt, wir müssen uns stärken, wir gehen zurück zu den Autos. Das heißt, wir laufen den Acker jetzt einfach nochmal Richtung Auto ab. Falls ich da was finde, werde ich das im Nachgang einfach erwähnen. Ansonsten werden wir die Funde auf jeden Fall nachher noch reinigen. Und das sind schon coole Sachen dabei. Also ich habe ja eben römische Münzen gefunden, ich habe eine Fibel gefunden, ich habe diesen Uhrenschlüssel gefunden. Und da ist überall vielleicht was Cooles drauf. Und dann schauen wir einfach mal. Und wenn euch das Video bis hierhin gefallen hat, dann lasst gerne einen Daumen hoch da und abonniert meinen Kanal, wenn ihr noch mehr so coole Sachen sehen wollt.